Auf Flügeln des Gesanges, Herzliebchen, trag ich dich fort. Fort nach den Fluren des Ganges, dort weiß ich den schönsten Ort. Dort liegt ein rotblühender Garten im stillen Mondenschein. Die Lotusblumen erwarten ihr trautes Schwesterlein, Die Pfeilchen kichern und kosen und schauen nach den Sternen empor. Heimlich erzählen die Rosen sich duftende Märchen ins Ohr. Es hüpfen herbei und lauschen die frommen, klugen Gazellen Und in der Ferne rauschen des heiligen Stromes Wellen. Dort wollen wir niedersinken unter dem Palmenbaum Und Liebe und Ruhe trinken und träumen seligen Traum.